Bedingungslose Liebe Du sollst den Bezug zur Transzendenz nicht verlieren. Du sollst dir deine Empfänglichkeit für Werte erhalten. Du sollst zeitweise innehalten zur Zwiesprache mit deinem Gewissen. Du sollst deine Hatern, die Fehler, die sie an dir begangen haben, verzeihen. Du sollst die Sinnhaftigkeit des Lebens bedingungslos bejahen. Du sollst die Lust an Nebenwirkung des Aktes der Liebe geschehen lassen. Du sollst das zwischenmenschliche Leid in der Welt nicht vermehren. Du sollst die Zusammengehörigkeit der Familie achten und bewahren. Du sollst nicht dein Haben intendieren, sondern dein Sein. Wenn man Liebe nicht bedingungslos geben und nehmen kann, ist es keine Liebe, sondern ein Handel. Deine Liebe schenkt mir die Kraft, mich in dir und dich in mir bedingungslos annehmen zu können. Deine Liebe schenkt mir die Kraft, mich in dir und dir und dich in mir bedingungslos annehmen zu können. Deine Liebe schenkt mir die Kraft.